Du hast 60 Kilo abgenommen. Ich habe eine bisschen schwere Zeit hinter mir gehabt. Ich war ja 160 Kilo ja mal schwer gewesen. Was? Wie lange ist das her? Ein Jahr jetzt, anderthalb Jahre. Hey, aber Bro, wie groß bist du? Du bist 2 Meter 2. Ja, wie schwer bist du jetzt? Jetzt über Winterzeit bin ich ein bisschen schwerer geworden wieder. Jetzt bin ich, glaube ich, 100 Kilo. Auf 2,2 Meter ist. Bro, ist wie schwer bist du gewesen? 160. Du hast 60 Kilo abgenommen? Ja. Alter, in eineinhalb Jahren? In Ja, 2 also Jahren? 2023 September. Also meine Mami hat einfach gesagt: „Hey Max, so geht es einfach irgendwie nicht mehr weiter“, oder? Weil ich bin nur noch am Gamen gewesen. Und kaum habe ich irgendwie, eben, habe ich Lohn bekommen, habe ich mir eine 50 cm Pizza bestellt oder weißt, so riesen Ding, oder? Plus dann noch Pommes und so, weißt, und das ist irgendwie nicht mehr weitergegangen. Ich so: „Ja, okay, eigentlich hat sie recht, oder? So geht es wirklich nicht mehr weiter.“ Ich bin in einem Loch drin gewesen und dann plötzlich, keine Ahnung, hat das Gym angefangen. Dann haben mir Leute angefangen zu helfen und dann habe ich das angefangen, irgendwie so richtig zu fühlen, und ich bin so ein bisschen in die Welt reingetaucht, so von mäßig so: „Hey, wenn du das und das jetzt machst, dann kannst du das machen.“ Und dann habe ich mir das Ziel gesetzt gehabt, so: „Ey, ich esse nur noch 2000 Kalorien pro Tag, mehr nicht.“ Und das ist ein richtiges Kaloriendefizit gewesen und ich habe wirklich angefangen, plötzlich am Sachen umdrehen, weißt? Von heute auf morgen Von ist heute auf plötzlich morgen. der Von heute auf morgen der hat's plötzlich Impuls so gekommen, bam. Irgendwie, ja. Und ich plötzlich so, plötzlich, ich gehe in den Coop rein: „Wie viele Kalorien hat das? Ah, 500, okay, das ist gut. Das kann ich für meinen Zmittag brauchen, dann habe ich am Abend noch 1500.“ Dann kann ich googeln, wie viele Kalorien hat ein Döner? 900. Ich so: „Ah geil, dann kann ich am Abend einen Döner essen“, oder? Aber dann nichts mehr gegessen, nichts. Und nur noch Wasser und Cola Zero.